Alles Gute bleibt. Ich will mit dir zusammen sein. Willst du mich heiraten? Alles Schlechte vergeht. Was passieren wird, liegt allein in deiner Hand. Ich bin da. Alles Liebe zum 30. Jubiläum. Jetzt wird richtig gefeiert. Auf unvergessliche Momente. Noch einmal alle GZSZ-Stars hautnah erleben. Cool. Ich werde dir nie vergessen, dass du immer für mich da warst. Danke für alles. Auf euch. 30 Jahre GZSZ. Die Stars von Anfang bis heute. Morgen ab 13.45 Uhr.